Geh ich jetzt in Lava rein? Aber wenn ich sterbe, schießt es mich an. Ja, der verarscht dich nur. Ah, nein, Set Spawn. Au, Wow, au. Was ist jetzt los? Ah, jetzt bist du bei mir. Ja, ich bin zu dir gespawnt. Oh, scheiße. Super. Oh, da ist etwas drin. Ja, Bücher, glaubst du noch. Ja. Oh nein, ja, bist eh wieder da. Ja. Schau, da hinten Lava sollten wir rein. Enter for a prize. Ja, das ist eine Verarschung. Aber im Buch steht's auch. Ich mach's. Das ist so logisch gewesen. Was hast du erwartet? Oh, da ist Aber was. das kann nicht sein, ey. Ist der da schon drin gewesen? Da. Hä? Nein, nicht im Gras, nein. Das sehe ich jetzt erst Komm mal mal. runter. Ah, da ist eine Leiter. Da gehe ich beim Ja. Grünen weiter. Nein? Ah, jetzt check. Hey, das ist so, du bist so ziellos unterwegs, ey. Ich bin jetzt beim First Floor. Do you like Ach, green komm. cactus? Nein, kann ich nicht so. Besser nicht. Da gibt's nichts zu sehen. Da ist ein Lava. Oh shit. Warte. Kann man aber. Gut. Ja, es sind Pressure Plates unten dran. Okay. Passiert nichts. Wow, Wow, Zombie, nein. Zombie, scheiße. Zombie. Ich hab's geschafft. Aber wirklich etwas gebracht jetzt nicht. Hey. Da hat's. Oh, Diamant. Oben kannst du etwas drücken. Warte, warte, warte. Teleportation Code activated. Teleportation. Wow, wie bin ich jetzt angekommen? Wow. Hä? Jetzt bin ich Ha. oben runtergefallen. Keine Ahnung. Geh mal. Nein, warte, bleib dort. Warte, tun wir nochmal. Ich glaube, Das ist ein Rätsel. Warte mal, wenn wir jetzt hier. Call Teleportation deactivated. Das passiert nicht. Wenn ich es jetzt aktiviere, Ja, nein, du gehst nur über. Dann gehe ich zum Eisen. Geh nochmal Was ist- zurück. Auf dem Teil. Den auch einstellen, den auch einstellen. Nein, der Blau noch. Und der Blau. Also, und wenn ich jetzt auf Gold hüpfe, Wow. Ja, dann kommst du in die Mitte. So geil. Aber du musst schauen, was passiert. Das ist geil. Du gehst mega hin und her. Ja, du gehst einfach von jedem. Ja. Hä? Zuerst die Kohle und dann kommst du da rauf. Du musst mit der Kohle anfangen, dann kommst du rundum. Aber wirklich etwas bringt das nicht. Tja. Was ist da gewesen? Sexbahn? Oder das ist wieder ein anderer? Nein, das ist ein anderer, ja. Oh. Wie sieht's aus? Nein, shit. Schlecht. Ja. Fuck. Ich bin auf der Truhe jetzt. Ah, bist du rübergekommen? Die Truhe ist leer. Ah, da bist du. Ah, Truhe gefunden, wieder ein Buch. A4. Was soll das mit diesen 4A, A4? What the Ja, fuck? behalt dich mal, behalt dich mal. Proud of yourself, don't forget how many times you failed Ah, to get Scheiße. here. No. Ich habe natürlich den Jump nicht geschafft, oder? Ja, super, jetzt hänge ich sie. Nein! Ich bin down. Ah, fuck. Wie Ah, kommst du okay, da dann nehme ich raus, noch ey? eins von denen. Wo bist du? Ah, Ich dort. bin jetzt einfach dort bei der Wie bin ich jetzt? Ah, du bist übergekommen da oben. Oh, scheiße. Nein, dort kommst du aber nicht mehr weiter. Ah. Mal, da kommt es schon, aber ich habe den Sprung wieder nicht geschafft. So, also ich glaube, die Bücher sind wichtig, keine Ahnung im Fall. Die müssen doch einen Sinn haben. Ja. Also ich habe 5P. Wo sind wir hier in welchem Floor? Im ersten, oder? Also da Da habe ich habe Und da ist es 4A gewesen. Ich habe keine Ahnung, was das heisst. 3C. P. Ich hätte jetzt gedacht, dass wir im ersten Stock das Eis irgendwie bekommen oder so. Oh scheiße, Skelett. Ah. Sterben. Scheiße, Skelett. Ah, gesehen. Scheiße. Ich keine Waffe zu mich verteidigen. Ach komm, die töten wir jetzt. Oh, neuer Also Raum. ist jetzt sich gegenseitig ab, das ist gut. Da hier sind wir auch noch nicht gewesen. Ja. Hier sind so Creeper-Köpfe. Okay, schlecht. Aber, Puh. Einfach. Okay, ich habe überlebt. What the fuck? Ah shit, das ist der falsche gewesen. Nein, jetzt kommt es nochmal. Also welche Farbe ist das gewesen? Grün, also grün, nicht Trust. weiß. Doch, ich bin ja bei grün drin. Nein, dort, wo ich gerade bin. Da kommt das Skelett. Ah, so meinst du. Der letzte. Stirb, stirb, stirb. Ah, scheiße. Oh, Komm mal. Ah, Creeper. Paper habe ich bekommen. Ah, nice. So. Also, jetzt, was ist im Gelb? You must apply the time. Nein, da auch. Shit, okay, da kommt überall kommen Skelett. Ich glaube, ich bin am Schluss. What? Ich bin jetzt. Fuck. Wo bist du gesehen? Ich dich. Ich muss einen Code. Ah, ich kann jetzt den Code hineinschreiben. Ah, ja? Ja. Was für Aber ein Code? die Frage ist halt, wie viele Bücher hat es? Trust. So scheiße. Insert the code. Da sind wir schon gewesen. Wo bist du durch? Beim Grünen, wenn du den Raum zurückgehst. You don't understand the code, do you? Beim, wo, was? Nein! Beim Schachbrett dort, oder was? Genau, und nachher dort weiter. Die Stadt Weiter? Trust. Ja. Ah, musst du Trust? Ah. Okay. Krass. Du bist voller Pfeil. Ja. Voll. Jetzt habe ich Oh. ein Papier bekommen und jetzt steht "Enter the Code". Hast du einen Code gesehen? Bücher vielleicht. Vier. You don't understand the code, do you? Haben wir die gleichen Bücher überhaupt? Shit, habe ich jetzt. Und ich kann auch nicht reintippen. Ja. Ah, doch da. Ah, muss man. Musst. Hä? Was war es? 4a. Ich habe das 4a-Buch habe ich verloren. 1e. 4a. 3C und 5P. 1e. 3c. Was haben wir noch? 4a. 5P. 5p. Aber ich check nicht, wie ich jetzt den Code eingebe. Oder muss ich nachher Escape. Ah, stimmt. Das ist Stimmt, falsch. Mann. Ich weiß im Fall nicht. Was wir hier E vielleicht? Ja, Paper mit E. Nein, das. Nein. Wir müssen nur. Das Ah. Wort ergibt sich Escape. Und Ja, die warte, ich Buchstaben schreib's haben mal. Zahlen. Genau. Escape. Nein. Warte schnell. Was? Nein. Hä? Tada! Hast du jetzt Escape geschrieben? Ja, aufs Papier beschriftet mit Escape. Ah, jetzt, okay. Ich habe gedacht, die Buchstaben dazu. Die Nummern dazu. Anstatt Escape Nummern schreibe Aha, ich nein, es ist. Ich kann es Ja, müssen dann. ausschreiben. No. No Girls Allowed. Was? Wow. Oh, Hä? Wir haben es geschafft? Ja? Wo ist Okay, Wolle? das ist jetzt doch nicht so tricky gewesen. Wo ist aber Wolle? Da. Siehst du mich? Nein. Ah, ich bin wieder verschwunden. Ah, Disconnect. Also ich bin jetzt da. Ja, jetzt ist gut. Okay. Wie hast du die Wolle bekommen? Ja, beim Teleportieren. Ah, okay. Yes, Mann. Ja, Ganz geil. als ich dachte. Ja, ich hätte auch gedacht, es geht länger. Tu mal aufkumpen. Ah, du bist irgendwie bei mir im Boden verschwunden. Ein bisschen im Boden in. Okay. Okay, wie auch immer. Was machen wir? Hm. Bisschen Arena, fighten. Arena sieht lustig aus. Also gehen wir in die Arena, kann ich mich auch wählen. Und Labyrinth, denke ich, werden wir durchgehen. Meinst du? Ja. Wo ist jetzt Arena? Ah, da, gelb. Tada. Meinst du, fighten wir jetzt zusammen? Ich denke es, also nicht gegeneinander, das wäre komisch. Return to Hub, Introductions, Gear Gear, Up. Ah, Oh, Iron Sword, okay. Musst du noch etwas anderes über? Nein, Hey. Nur Schwert. Okay, also Instructions. You've chosen the arena branch. Here's how to play. Each level includes a different enemy. Aha. Total amount you need to kill will be displayed on your screen. Okay. Once you eliminate the required amount, access will be granted to move on. Okay, also Next sobald wir, level. Also wir so und so viel umbringen und sobald wir es geschafft haben, müssen wir weiter. Upgrades to regeneration will be available. Okay. If you die, you will be set back a number of levels. Oh, Also, Ladders. Ah ja. Ladders may only be placed in the rooms they are given. No Nein. TP or spawn point commands allowed. Okay. Also, was ist jetzt schnell für ein Game Mode jetzt? Adventure. Ja. Game Mode A. Ja. So, gut. Also, Let's go. Badam. Wow, Silberfisch. ah, der ist Ah. sicher am Boden. Nichts Ah, zusammen da kommt schon wieder killen. frisch. Uah. Das ist ja grusig, hey. Das ist vor allem mühsam. Ah. Aber wenn wir beide, also nicht beide 11, sondern insgesamt 11. Ah, okay. Stopp. Was Jetzt ist gerade denkst du, gewesen? sind wir die ganze Zeit gleich. Ja, Wenn wir sterben, kehren wir zurück. Ja. Noch einer. Down, fertig. Okay, super. Ah, Und jetzt? Knöpfchen drücken. Knöpfchen Wo drücken. ist es, wo ist es, wo ist es da? Ah, ich habe Leitern bekommen. Nein, hast du Leitern bekommen? Okay, in dem Fall nur eine. Ich habe. Tu die Leitern rauf. Ah, Ah, schnell! Was? Nein, das ist die falsche Richtung. Nein! Ah, warte, wenn du meinst Leitern holen. Ich habe sie schon da, ich kann sie ja kaputt machen. Nein, ich kannst einfach nicht Adventure Mode. Doch. Oh, so, Ich geschafft. bekomme sie, ich kann sie zurückmachen. Komm zurück, komm, komm. Ich habe bekommen. Ja, die Viecher. Regenerate. Ich komme nicht rein. Du musst einfach drinnen laufen und drüber kommen. So, ja, jetzt Scheiße, haben sie so viel, hey. Reward. Ah, leider ist es nicht. Nice, Oh. kannst du dir auch einen Reward holen. Ah, Regenerate. Ja. Und ich warte. Wo ist das da? Da? Okay. So. Scheiße. Sieht nicht so geil aus. Nein, es ist verdammt viel, ey. Aha, nein, die Dings sieht verdammt geschissen aus eigentlich. Oh, Slime. Oh, Wie viel? 23? Gross und sollen die Kleinen auch so einen? Ah ja. Ja, voll. voll. Ah, dort braucht man nicht so viel im Fall. Du zuerst die Grossen umbringen, weil die machen Schaden, die Kleinen nicht. Okay. Ja, das geht verdammt schnell. Oh, der Grosse. Ah. Also ich möchte nicht so viel Oh Schaden. shit, oh shit, oh shit. So, wir haben's. Knöpfe drücken. Einer von beiden. Ich bin tot. Oh Scheiße. Ich hole mal die Leiter. Okay. So, jetzt bin ich wieder ganz am Anfang. Aber ich kann einfach durchrennen. Ja. Wart, Leather Pants. Oh, die gumpen so raus. Die kommen rauf. Scheiße. Können die Stege laufen? Super, Das ich komme ist dort nie an. Geh mal weg von dort, damit ich eine Leiter rennen kann. Ja, ich gehe nachher weg. Aha, du meinst, ja, dass ich Weil das ich kann ja merke. nicht rauf, wenn sie dort sind. Ja, stimmt. Jetzt sollten sie zu mir kommen. Sie kommen trotzdem. Ja, voll. Ja, aber weißt die du, was, ich Grossen kann dir nicht. schnell helfen. Du kannst im Fall durch, die Kleinen macht dir eh nichts. Ah, okay. Okay, bin drauf. So. Gut. Und Reward. Hose. Kannst du im Fall einfach rechts klicken, nicht, wenn sie in der Hand hast. Ah, schon? Ja, Ah, okay. es geht schneller. So. Hey ho, let's go. Wow! Magma Schleim. Ja. Da macht, glaube ich, auch die Kleinen weh. Au. Sie machen weh. Ja. Oh shit. Oh shit. Ah. Noch sechs. Ja. Möglichkeit. So jetzt. Und. Ja, ich kann die Leiter. Schnell, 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 schnell. Ein Kleiner ist hinter dir. Geschafft. Ah, okay. Reward. Hey, nur ein Herz habe ich gehabt. Nicht schlecht. Jetzt ist regenerated. So, Let's go. Let's go. Zombies. Ja. Wow. Spawn ich im Fall nicht schnell. Pass auf, eure Lava Slime der. Ah shit, ich komme nicht über. Ah, wir sollten nicht so in der Mitte stehen, die kommen jetzt nämlich. Ja, der landet nämlich genau auf dir, habe ich gesagt. Sie müssen ja kommen. Das schon, aber nicht in der Mitte kämpfen, das ist schlecht. Ja. Fight. Fight! Wow. Und noch sieben. Die zwei. Sechs. Dann noch fünf. Ah, dann noch vier. Wow. Alter, komm jetzt, komm jetzt. Sehr schön, sehr schön. So, jetzt. Ich muss mich noch beschäftigen. Andere Seite, andere Seite. Nein, Ah, jedes Mal. Immer Oh, dort, die wo ist es eine hoch. Lücke. Ich hol die neue Leiter. Du hast sie gerade nicht. Nein, ich kann sagen. Oh. Oh shit. Oh. So. Kommst du? Nein, ist gut, ich komme nur schnell aus dem Weg geräumt. Zur Sicherheit. Regenerate, Reward. Wir werden immer besser ausgerüstet. Ja, das heisst, Mobs werden immer stärker. 19. Ja. Ah nein, No. Skelett. Hier mit Rechtsklick ab und zu Ah, ja, viel stimmt, blocken, stimmt. wenn es geht. Pass auf. Ja. Denen müssen wir im Fall schön in der Mitte stehen, weil dann können sie nicht mit Melee Range. Den kann ich ja nicht schlagen. Nein, ist ausgestellt. So. Einer nach dem anderen. Ja, das ist gut. Weil sobald mehrere kommen, haben wir ein Problem. Also ja, treffen sie uns eher. Ja, so, zwei. Zwei, Das ist hinter dir. gegangen. Stirb! Noch einer, komm. Komm. Traust ja nicht. Los. Ah, da. So, ich kann mir schon mal Leiter holen. Wow. So, ist gut, kannst du rauf. Ah. Und geschafft. Nice. Stachelschwein. Schnell durch. Hose, ja. Die anderen behalte ich noch. Weißt du nicht? Ja. Okay, sechs. Ah, 15. Creepers. Nein! Aha, gut, das geht natürlich. Ganz Ja. Leben schon weg. Und tot. Oh, scheiße. Das ist jetzt aber schnell gegangen. Checkpoint. Wo bist du? No, jetzt bin ich bei den Slimes. Scheiße. Säckle gerade. Ich kann nicht zurück, ich kann dir mal helfen. Nein, schon gut. Ich säckle einfach durch. Oh. Okay, das überlebe ich nicht. Au, scheiße. Jetzt sind wir verwünscht. Ich habe keinen Schaden bekommen. Bis jetzt geht's noch, ja. Ich treffe voll nicht. Aber wenn du in Bewegung bleibst, dann trifft es ja schlecht. Oh, jetzt erst. Oh, ich brenne.